Blessed to be a blessing. Oder ich hoffe, ihr alle habt irgendwie auf eine Art und Weise schon mal einen Segen erfahren, heute an diesem Morgen. Wir sind in einer Serie, oder, wo wir uns mit dem Thema Segen beschäftigen. Und in den ersten beiden Predigten haben wir uns so ein bisschen auf die Spuren gemacht vom Segen und angeschaut, was es denn überhaupt heisst, gesegnet zu sein und wie dass wir gesegnet sind. Und weil oft auch ein bisschen unterschiedliche Vorstellungen von dem, was Segen ist, in unseren Köpfen so ein bisschen drin festsitzen, fange ich an mit einer Zusammenfassung nochmal ganz kurz einfach auf die wichtigen Aspekte kurz eingehen, damit wir auch alle vom Gleichen ausgehen. Wir haben gesehen, dass Gott von Anfang an ein Gott ist, der segnen möchte und Segen gibt und dass schlussendlich die Quelle vom Segen er ist. Wir haben überlegt, wie wir Segen definieren können, und zwar als Gottes lebensbringende und zum Blühen bringende Kraft. Das ist Segen. Und da ist mir gerade in den Sinn gekommen, unsere Vision, die wir als GVC haben, nämlich, dass Menschen Gott erleben und ihre Leben können zum Blühen kommen. Also das passt, dass sie gesegnet können sein oder dass sie in der Segen dürfen bekommen. Segen bringt Leben, es bringt Fülle und es bringt Heil. Der Simon hat es letzten Sonntag das gute Leben genannt. #blessed. Und wir sehen, dass Segen dort fließt, wo wir mit Gott verbunden sind und wo wir unser Vertrauen auf ihn setzen. Und dass dort, wo Menschen losgelöst von Gott Segen suchen, die Konsequenz das ist, was die Bibel auch als Fluch bezeichnet, nämlich Mangel, Lebensfindliches, Bosheit, Tod schlussendlich statt Leben. Und letzten Sonntag haben wir angeschaut, wie wir alle durch Jesus in einem besonderen Maß gesegnet sind und was es eben heisst, das gute Leben, das #blessed, wo er für uns hat. Und wir sind in dem Sinne immer wieder dann auf eine zentrale Bibelstelle zurückgekommen, nämlich dort, wo Gott einen Bund mit dem Abraham geschlossen hat. Das ist im 1. Mose 12, wo es heisst: Ich werde dich zum Stammvater eines großen Volkes machen und dir viel Gutes tun. Oder eben das Wort dahinter ist segnen. Dein Name wird überall berühmt sein. Durch dich werden auch andere Menschen am Segen teilhaben. Wer dir Gutes wünscht, den werde ich segnen. Wer dir aber Böses wünscht, den werde ich verfluchen. Und zum Schluss: Alle Völker der Erde sollen durch dich gesegnet werden. Und heute geht es um den Teil, der letzte Vers. Alle Völker von der Erde sollen durch dich gesegnet werden. Und wir wollen zusammen anschauen, was dann auch das mit uns heute zu tun hat. Gott schließt also mit dem Abraham einen Bund, wo er ihm verspricht, dass durch ihn alle Völker von dieser Erde sollen gesegnet werden. Nicht nur der Abraham selber wird gesegnet, sondern Gott erweitert den Segen auf ihn, seine Nachkommen und lässt sie zu seinem Werkzeug werden, wo ein Segen sein für die ganze Welt. Er tut nicht einfach nur ihn segnen, sondern er lässt ihn zu einem Segen werden für die Welt. Blessed to be a blessing. Und ich habe festgestellt, das ist wirklich einer von diesen dicken roten Fäden, die sich durch die ganze Bibel durchziehen. So vieles geht immer wieder zurück auf den Bund, wo dort Gott mit dem Abraham geschlossen hat. Nur schon im 1. Buch Mose wird der Bund, das Versprechen, 5-mal wiederholt. Und der Paulus tut später im Galater 3,8 das Versprechen eine Art ein Proto-Evangelium nennen. Das heisst eigentlich, die gute Nachricht, das Evangelium schon voraus angekündigt. Es war wie so die erste Ankündigung vom Evangelium. Die Geschichte ist aber länger gegangen. Der Abraham selber hat die Erfüllung von dem Versprechen nicht selber erlebt und doch sind aus seinen Nachkommen ein grosses Volk geworden. Und es ist spannend, wie wirklich alle, die mehr mit ihnen zu tun hatten, mit ihm und seinen Nachkommen zu tun hatten, gesegnet worden sind. Der Isaac ist zum Laban und dem Laban ist es gut gegangen. Der Jakob
mit seinen Söhnen. Der Josef, der nachher auf Ägypten ist, was zwar schwierig war, aber wo schlussendlich zum Retter von Ägypten geworden ist. Und schließlich das Volk Israel, wo auch als eine Bestimmung hatte, zum Segen für die Welt zu werden. Wir sehen das in verschiedenen Stellen. Ich versuche es ein bisschen aufzuzeigen aus der Bibel. Aber eine Stelle ist, wo man sieht, im 5. Mose, kurz bevor das Volk ins verheißene Land Kanaan eingezogen ist. Das heisst dort, haltet euch an diese Gebote und befolgt sie. Es ist wie so, dort wird so ein Rückblick gemacht und es wird alles nochmal schnell aufgerollt und genau angeschaut und nochmal erwähnt, was wichtig ist. Und dann heißt es da eben, haltet euch an diese Gebote und befolgt sie. Dann werden die anderen Völker sehen, wie weise und klug ihr seid. Wenn sie von euren Gesetzen hören, werden sie sagen, dieses große Volk besitzt Weisheit und Verstand. Denn kein anderes Volk, ganz gleich wie groß, hat Götter, die ihm so nahe sind wie uns, der Herr. Wann immer wir zu unserem Gott rufen, hört er uns. Wo ist ein Volk, groß wie wir, das so gerechte Gebote und Weisungen hat, wie ich sie euch heute geben? Israel war berufen, eine Art so eine Modellgemeinschaft oder Gesellschaft zu sein. Ein Vorbild für die anderen Völker rundherum, was es bedeuten könnte. Ein Volk sein, wo Gott nachfolgt, wo mit ihm verbunden ist. Und es heißt an mehreren Stellen, dann sehen alle Völker der Erde, dass der Name des Herrn über dir ausgerufen ist. Oder in den Psalmen heißt es, alle Völker werden sehen, was du zur Rettung der Menschen tust. Und so hat auch Israel die Berufung gehabt, zu einem Segen für die Welt zu werden. Und vielleicht müssen wir uns das ein bisschen merken, oder was wichtig ist an dieser Stelle zum Festheben, Gott segnet eben nicht nur Einzelpersonen, sondern er segnet auch Israel als eine Gemeinschaft. Er segnet ganze Gruppen und Völker. Jetzt ist Israel ja noch nicht gerade die ganze Welt. Oder? Es ist nachher weitergegangen. Die Erfüllung, dass sich das auf die ganze Welt ausdehnt hat, die ist schlussendlich durch Jesus gekommen. Der Paulus greift das auch wieder auf in Galater 14, wo er sagt, der Segen, den Gott Abraham zugesagt hatte, sollte durch Jesus Christus allen Völkern geschenkt werden. Und durch den Glauben an Christus empfangen wir alle den Geist Gottes, wie Gott es versprochen hat. Also er sagt, dass Jesus so quasi der Same, an anderer Stelle heißt es auch der Same Abrahams, so gekommen ist, dass der Segen jetzt die ganze Welt erreichen kann und soll. Und das ist etwas, was gilt bis heute. So wie Gott das Volk Israel ausgewählt hat, um ein Segen für die Welt zu sein, so sind wir heute als Gemeinschaft, als Kirche, eine Art das erweiterte Volk Gottes und damit berufen, ein Segen für die Welt zu sein. Wir sind so quasi das Segenswerkzeug, so wie Gott Abraham und ihm einen Bund geschlossen hat, ihn zu einem Werkzeug vom Segen gemacht hat, so ist die Berufung weitergegangen und ist heute auf uns. Jesus hat gesagt, ihr seid das Salz der Erde. Wenn jedoch das Salz seine Kraft verliert, womit soll man sie ihm wiedergeben? Und dann weiter, ihr seid das Licht der Welt. Eine Stadt, die auf einem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. So soll auch euer Licht vor den Menschen leuchten. Sie sollen eure guten Werke sehen und euren Vater im Himmel preisen. Das ist an der Stelle, wo unser Visionsbild darauf basiert, wo wir gesagt haben, wir möchten das Licht im Tal sein und in dem Bild steckt mega viel. Ich tue es jetzt nicht erklären für die es nicht so kennen. Wir haben heute Nachmittag noch einen Visionsnachmittag, ihr könnt dort vorbeikommen, dort wir das noch mal ein bisschen ausführen. Genau. Aber wir sind berufen, Salz und Licht für die Welt zu sein. Als Kirche, als eine Gemeinschaft. Und ich möchte euch aufzeigen, dass das nicht einfach irgendwo eine schöne Theorie ist, die sich zwar gut angehört, aber eigentlich schon schwierig ist, sondern ich möchte euch zeigen, dass Kirche tatsächlich ein enormer Segen für die Welt geworden ist. Ein krasser Segen, was alles aus dem passiert ist. Und darum machen wir einen kurzen Abstecher heute in die Kirchengeschichte.
Und zwar die erste Station ist Basilaias vor den Toren von Caesarea. Es ist ca. 370 nach Christus. Und in Kappadokien, das ist in der heutigen Türkei, hat eine schlimme Hungersnot geherrscht. Die Menschen waren am Leiden, weil sie nicht Meerzugang hatten, hat man nicht einfach über den Seeweg Nahrungsmittel hinzufügen. Und die Not war riesig. Und es war die Kirche in dieser Situation, wo angeführt vom Bischof Basilius von Caesarea, hat man gesagt, Basil the Great, ein reicher Aristokrat, der Mönch geworden ist. Es war die Kirche und angeführt unter ihm, der nicht nur predigt hat, sondern eben auch gehandelt hat. Sie hat ihr Vermögen genutzt und hat reiche Mitglieder dazu bewegt, eine Anlaufstelle zu schaffen, wo die Hungernden einfache Mahlzeiten haben bekommen und wo die viel hatten, bereit waren zum Teilen. Später hat Basilius dann vor den Toren der Stadt einen riesigen Komplex bauen lassen, wo verschiedenste Funktionen vereint hat. Ein Geschichtsschreiber hat es beschrieben, es war wie eine kleine Stadt gewesen. Da drin war ein Krankenhaus, ein Ort, wo man die Kranken pflegen konnte und wo sie versorgt worden sind. Es war eine Herberge für Reisende und es war ein Kloster im Gleichen. Die Menschen haben den Ort die Basileias genannt. Es war ein Ort, wo sogar Leprakranke gepflegt worden sind, die sonst von der Gesellschaft ausgestoßen sind und entfernt von den Menschen haben müssen leben. Die Basileias wird oft als das erste wirkliche Grosskrankenhaus bezeichnet. Und es ist zum Vorbild geworden für viele ähnliche Einrichtungen, wo schlussendlich das moderne Krankenwesen, Krankenhäuser daraus entstanden sind. Es ist zu einem Segen für die Welt geworden. Generell, zu dieser Zeit der ersten Kirche, hat es immer wieder Hungersnöte gegeben und Seuchen, die sich verbreitet haben. Und Krankheit ist in dem Umfeld, im heidnischen Umfeld, ganz oft als eine Strafe der Götter angeschaut. Und darum hat man gesagt, ja, von den Kranken musst du dich fernhalten. Die haben es irgendwo verdient und haben sie sich selber überlassen. Arme und Kranke haben in dieser Zeit keine medizinische Versorgung gehabt. Und das Einzige, was ihnen normalerweise übrig geblieben ist, dass sie auf der Straße elendiglich verreckt sind. Oft, wenn gerade eine Seuche gekommen ist, wie Pest oder so, sind die Menschen aus der Stadt geflüchtet und haben sogar ihre kranken Angehörigen zurückgelassen und haben gehofft, dass vielleicht, wenn sie wiederkommen, die noch leben. Die geblieben sind Christen. Sie haben sowohl ihre eigenen Kranken gepflegt und die von den Heiden, von denen, die nicht Jesus nachgefolgt sind. Und Historiker belegen, dass durch das Handeln der Christen die Überlebensraten drastisch gestiegen sind. Und als Volk hat sich das Christentum immer weiter verbreitet und das ist nicht unbemerkt geblieben. Vom Kaiser Julian ist ein Brief an einen heidnischen Priester überliefert, wo es drinnen heißt, ich lese euch das vor: Warum bemerken wir nicht, dass es ihre Wohltätigkeit gegenüber Fremden, ihre Fürsorge für die Gräber der Toten und die vorgespielte Heiligkeit ihres Lebens sind, die am meisten zur Zunahme des christlichen Atheismus beigetragen haben? Sie haben dort das Christentum nicht als Glaube, sondern eben als Atheismus bezeichnet. Ich glaube, dass wir wirklich und wahrhaftig jede dieser Tugenden praktizieren sollten. Denn es ist eine Schande, dass wenn kein Jude jemals betteln muss und die gottlosen Galiläer nicht nur ihre eigenen Armen, sondern auch die unseren unterstützen, alle Menschen sehen, dass es unseren Leuten an Hilfe von uns mangelt. Also er hat gemerkt, hey, was die machen, das ist wichtig und das kommt gut an und ich glaube, wir sollten das auch machen, weil es ist ja eigentlich wirklich nicht cool, wenn alle merken, dass wir eigentlich unsere Armen und Kranken im Stich lassen, während die Christen sich um sie kümmern, nicht nur um ihre eigenen Armen und Kranken, sondern auch die von uns. Und so war es die Kirche, wo die Grossmacht Rom dazu gebracht hat, sich anzufangen, um Arme, Fremde und Kranke zu kümmern. Und es ist zum Ursprung vom heutigen Sozial- und Gesundheitswesen geworden.
Was für ein Segen für die ganze Welt. Und das ist bei weitem noch nicht die einzige Art und Weise, wie Kirche zum Segen für die Welt geworden ist. Im Gegenteil, ein Großteil von unseren westlichen Errungenschaften und Werten sind zurückzuführen auf die Kirche und auf die Lehre von Jesus. Es ist zum Beispiel auch die Kirche, wo sich Kind angenommen hat, das zum Sterben ausgesetzt worden ist. Etwas Entsetzliches, was in der damaligen Zeit aber völlig normal war, dass man Kind, wenn man es nicht versorgen konnte oder nicht wollte oder sie irgendwo nicht ganz gesund sind, einfach irgendwo in den Kanal geschmissen hat und zum Sterben hinterlassen hat. Es sind Dutzende, Hunderte Kinder in so Kanälen gefunden worden oder Überreste von so Kindern. Es war die Kirche, aus der das Recht auf Bildung entstanden hat und wo Wissen weitergezogen hat und wo verantwortlich ist für die Gründung von Universitäten, wo vieles von der Verschriftlichung von vielen Sprachen, jetzt nicht unbedingt hier in Europa, aber weltweit, verantwortet, weil Missionare dort an sind und angefangen haben, eine Verschriftlichung von diesen lokalen Sprachen zu machen, damit man die Bibel in die jeweilige Sprache übersetzen und damit sie gelesen werden. Die Menschenrechte basieren in vielem auf Vorarbeiten, die in den Kirchenrechten der damaligen Zeit geleistet worden sind und natürlich schlussendlich zurückgehend auf die Bibel. Es ist unheimlich spannend, wie viel in unserer heutigen Zeit und in unserer heutigen Gesellschaft zurückzuführen ist auf die Kirche. Es gibt spannende Bücher darüber. Ich habe mich ein bisschen drin vertieft für diese Predigt und kann euch schon 2 Empfehlungen geben, wenn es euch interessiert. Da ist so viel, was rum ist, was zurückzuführen ist auf die Kirche. Wo die Kirche zum Segen für die Welt geworden ist. Natürlich kann und darf man nicht verschweigen, dass die Kirche vielleicht auch bei einigen von diesen Aspekten eine widersprüchliche Rolle hatte. Teilweise vielleicht auch der verhindernde Faktor für Sachen war, die ein Segen für die Welt hätten sollen werden. Und vielleicht kann man es so zusammenfassen. Die Kirche war immer dann ein Segen gewesen, wenn sie ihrem Gründer, Jesus, ähnlich gesehen hat. Und sie ist dann zum Fluch geworden, wenn sie Macht über das Dienen gestellt hat. Und das gilt bis heute. Und es ist so einfach zum Anschauen. Überall dort, wo die Kirche die Versuchung von Macht erleidet, dort siehst du, wie sie zum Fluch für Menschen wird. Und dort, wo sie auf Jesus fokussiert ist, wird sie zum Segen. Dann kommen wir mal vielleicht von der Kirchengeschichte zurück ins Heute. Wie kann denn die Kirche heute zum Segen für die Menschen werden? Wie können wir als Kirche zu einem Segen für die Welt sein? Und da gibt es enorm viel, wo wir ausholen und drin eintauchen. Ich habe ein paar Punkte zusammengestellt. Aber ich glaube, es ist wichtig, dass wir uns wie bewusst sind, die Kirche, die hat immer mit grossem Widerstand zu kämpfen gehabt. Wenn nicht von außen, dann von innen. Wir haben das gesehen in dem Text, den wir gelesen haben, von dem Kaiser Julian. Es ist ihm darum gegangen, dass ja nicht das Christentum sich noch mehr ausbreitet. Das ist ja der einzige Grund, warum er gesagt hat, hey, wir müssen uns auch anfangen, um die Armen und Kranken zu kümmern. Nicht, weil es ihm wichtig war, weil er ein Anliegen dafür hatte, sondern es ist ihm einzig und allein darum gegangen, damit nicht noch mehr Christen werden. Und Christen sind immer wieder verfolgt worden, haben mit dem Leben für das bezahlt, was sie gemacht haben. Und das Spannende ist, das Muster ab dem Kaiser Julian ist eigentlich, er versucht, den Segen, den die Kirche gebracht hat, zu kopieren und von der Quelle zu lösen, von Gott und ohne Gott weiterzuführen. Und das ist etwas, was man heute ganz oft sieht in der heutigen Gesellschaft, dass der Segen, der ursprünglich von der Kirche kommt, von Gott kommt, versucht wird loszulösen von Gott und zu entkoppeln. Und so geht heute eben vieles auf die Kirche zurück, aber wird oft von der Kirche losgelöst betrachtet. Und das funktioniert vielleicht kurzfristig. Aber unsere Gesellschaft merkt gerade immer deutlicher, dass es eben nicht
nicht ganz funktioniert. Eben doch nicht ganz funktioniert. Dass Gutes, losgelöst von Gott, eben noch lange nicht Segen ist. Gutes, losgelöst von Gott, ist noch lange nicht Segen. Und an vielen Orten sind Menschen wieder auf der Suche nach der Quelle von dem Segen. Und auch wenn in der Gesellschaft vielleicht manchmal Kirche noch für irrelevant angeschaut wird, bin ich überzeugt, dass Kirche gerade heute ein enormer Segen für die Welt kann sein. Jesus hat gesagt, ihr seid das Salz der Erde. Ihr seid das Licht der Welt. Eine Stadt, die auf einem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. So soll auch euer Licht vor den Menschen leuchten. Sie sollen eure guten Werke sehen und euren Vater im Himmel preisen. Wie können wir Salz und Licht sein? Ich glaube, wir können das sein, indem wir uns zum einen an Jesus orientieren. Segen fließt dort, wo wir mit ihm verbunden sind und ihm vertrauen. Das ist das, was wir in den ersten 2 Teilen dieser Serie gehört haben. Und Kirche wird dort zum Segen, wenn Jesus ihren Mittelpunkt ist und unser Sein und unser Handeln tatsächlich von ihm geprägt wird. Und wir das nicht einfach als reine Inspiration und schöne Lehre oder weiss auch nicht was nehmen, sondern wenn es wirklich unser Leben prägt. Und darum glaube ich, dass Kirche immer wieder wählen muss zwischen Segen und Fluch. Und sich immer wieder neu muss an Jesus ausrichten. Damit sie wirklich ein Werkzeug vom Segen kann sein. Simon hat das letzte Woche so gut aufgezeigt, wie wir alle durch Jesus gesegnet sind. Und was das heisst, effektiv. Und wenn du nicht gehört hast, dann lade ich dich ein, um das noch nachzuhören. Für mich hat es geheißen, oder mich fordert das immer wieder auf, mein Herz nochmal neu von Jesus berühren zu lassen. Auch wirklich aus der Verbundenheit mit ihm zu leben. Und am allermeisten ihm wirklich zu vertrauen. Dass sein Segen dort fließt, wo ich ihm vertraue und wo ich nicht auf meine eigenen Fähigkeiten, Begabungen, Möglichkeiten setze und mich darauf verlasse, dass das, was er sagt, verhebt. Und dass ich nicht zu kurz komme, wenn er der Lebensmittelpunkt ist und ich mich an ihm ausrichte. Und ich glaube, wenn wir das machen, dann wird Jesus in den Kirchen anfangen sichtbar sein und ihr Licht kommt zum Leuchten. Dann kommt Licht in das Tal hinein. Aber das passiert, oder das kommt erst wirklich Kraft über, wenn wir es als Gemeinschaft machen. Es sind nicht einzelne Christen gewesen, die zum Segen für die Welt geworden sind. Auch nicht Kirche als eine Institution, sondern es war Kirche als eine Gemeinschaft von Gläubigen. In der Bibel redet man oft auch vom Leib Christi, als ein Kollektiv von Menschen, die gemeinsam gehandelt haben, gemeinsam dem Jesus nachgefolgt haben, gemeinsam sich eingesetzt haben. Kirche ist nicht das Gebäude, es ist nicht da der Shed 15, es ist nicht eine Institution, eine Organisation, sondern wir alle zusammen miteinander. Wir sind Kirche. Und das ist manchmal herausfordernd und nicht immer einfach, aber wir, du und ich, wir sind Kirche. Jesus sagt im Johannes 13, an eurer Liebe zueinander werden alle erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Und ich glaube, dass wir so eine Gemeinschaft sein können, die miteinander am gleichen Strick zieht, die miteinander unterwegs ist, wo die Liebe dominiert, braucht es, wenn wir uns von ganzem Herzen einen Teil davon machen. Es ist einfach, in einer Kirche einfach so ein bisschen dabei zu sein, aber nicht so ganz. Man kann gut einfach drin hocken und mal so ein bisschen schauen, was machen die da? Was läuft da? Ich möchte dich heute ermutigen, dich selber als ein Teil von Kirche zu sehen. Es muss auch nicht unbedingt die Kirche sein, aber dich zu verstehen als ein Teil von der weltweiten Kirche.
als berufen, ein Teil von dem zu sein. Alle Christen sind berufen, Teil von dieser Gemeinschaft zu sein. Wir Christen sind so quasi das erweiterte Volk Gottes. Und manchmal ist es schwierig oder nicht so einfach, sich damit zu identifizieren. Ist vielleicht auch ein bisschen schweizerisch, oder? Wir sind gerne mal neutral, schauen mal, ein bisschen beobachten, bilden unsere Meinung und wissen es vielleicht sogar noch ein bisschen besser. Aber ich möchte dich einladen, wenn du das nicht schon gemacht hast, dich ganz auf die Gemeinschaft einzulassen. Nicht nur am Rand zu stehen und zuzuschauen, sondern dich hineinzugeben. Das macht auch verletzlich. Es wird vielleicht etwas kosten. Aber ein Herz haben für Kirche, das Anliegen haben, dass Kirche wirklich ein Segen sein kann für die Menschen. Und vielleicht stelle ich die Frage in den Raum, wenn es dich irgendwo hindert, hey, was ist es, was dich wirklich hindert? Und gibt es vielleicht eine Möglichkeit, dass du das kannst überwinden kannst? Vielleicht mit jemandem darüber beten. Wir haben heute ein Gebetsteam da, das es liebt, für dich zu beten. Und ich hoffe so fest, dass du Kirche auch als einen Segen erlebst für dein Leben. Für dein eigenes, vielleicht für das von deinen Kindern. Es ist Gottes Segen, der durch uns, in unserem Miteinander, auch weitergegeben werden möchte. Und ein weiterer Aspekt von dem ist, dass das passiert, wenn wir einander und der Welt dienen und so zu Zeugen werden, zu Gefäßen, die den Segen weitergeben. Das passiert bei uns in der Kirche auf mega vielfältige Art und Weise, indem wir mithelfen und dienen. Den Kids dienen. Mithelfen, dass sie Jesus kennenlernen und Freundschaften pflegen können, dass sie auf eine gute Art und Weise mit guten Werten aufwachsen können. Einander hier im Gottesdienst dienen. Durch das Gebet, durch Worship, durch Essen, Seelsorge oder auch das Hope and Care und so weiter. Das passiert aber auch darüber hinaus durch zum Beispiel unsere Missionspartnerschaften, die wir unterstützen. Wo wir eine Möglichkeit haben, sogar global zu einem Segen werden. Wo wir eine Stiftung wie die Quellenhof-Stiftung oder Ancora Meilenstein unterstützen, die genau das machen. Und ich glaube, wir als Kirche, wir könnten noch so viel mehr zu einem Segen werden. Da wäre noch so viel Potenzial rum. Da könnte noch so viel mehr Licht im Tal sein. Und fast immer sind es die Ressourcen, die uns hindern und nicht die Ideen oder die Vision. Wir könnten noch so viel mehr Alpha Life machen. Wir könnten dann so viel besser machen. Es gibt so viele Möglichkeiten für Angebote, die Ehen und Familien stärken. Für Kids und für Jugendliche. Seelsorge, praktische Hilfe und dann noch ganz viele andere Ideen, wo wir noch gar nicht so auf dem Radar haben. Wir könnten eine Kita machen da drin. Und ich möchte dich begeistern dafür, dich auch mit deinen Ressourcen, mit deinen Möglichkeiten einzubringen, dich zu engagieren. Und ja, ich weiss, das kostet damals etwas. Das heisst, irgendwo auch ein Opfer zu bringen. Zum Beispiel haben wir jeden Sonntag ein Team, das in der Küche ist, am Kochen, während wir da drin Gottesdienst haben. Und wo nicht direkt am Gottesdienst teilnehmen kann. Aber was für ein Segen sind sie für uns alle, oder? Genauso, ja. Genauso auch die Leiter, die sich bei den Kids oder bei den Teens investieren oder die sonst irgendwo im Gottesdienst mithelfen und im Einsatz sind. Ich habe mich gefragt, oder die Story von denen, die die Basileia bauen haben und dort das erste Krankenhaus, das wir uns heute erzählen und wo uns begeistert, so zu wissen, hey, wow, das ist aus der Kirche entstanden. Und ich habe mich gefragt, wie hat sich das für dich angefühlt in diesem Moment? Ich glaube, es war unspektakulär. Ich glaube, es war herausfordernd. Ich glaube, es war anstrengend und mühsam. Aber ist es wert? Ich
glaube definitiv. Auch wenn es unspektakulär, vielleicht sogar unattraktiv war, das gemeinsame Engagement, das sich zusammen einsetzen, der Job, den vielleicht niemand anders hätte wollen, die Menschen, die allen anderen egal waren, sie sind zu einem Segen für die Welt geworden. Sie haben die Welt verändert. Und ich glaube, es ist auch bei uns möglich, dass das Unspektakuläre, das vielleicht manchmal Unattraktive, ein Teil davon ist, wie die Kirche dürfen Segen für die Welt werden. Und ich mag mich erinnern an ein Gespräch, wo wir da mal Gipfeli verteilt haben, wo mir jemand gesagt hat, hey, die Arbeit, die ihr macht als Kirche, das ist so wichtig. Es ist einer der Gründe, warum weniger Leute irgendwo in eine Therapie müssen. Warum Menschen gesünder sind. Warum Menschen weniger Einsamkeit erleben. Und so viel mehr. Jesus sagt, so soll auch euer Licht vor den Menschen leuchten. Sie sollen eure guten Werke sehen und euren Vater im Himmel preisen. Ich träume davon, Steffi und ich, wir träumen davon, dass Kirche wirklich ein Segen für die Welt ist. Dass sie Salz und Licht für die Welt ist. Dass wir ein Licht im Tal sein können. Und das passiert, wenn wir eine Gemeinschaft sind, wo der Segen statt der Fluch wählt. Wo mit Gott, der Quelle vom Segen, tief verbunden sind. Wo ausgerichtet bleibt oder sich immer wieder neu auf ihn ausrichtet. Eine Gemeinschaft, die den Frieden sucht. Und wo eine Kultur prägt, wo Vergebung nicht nur möglich ist, sondern fester Bestandteil. Wo Beziehungen lebt, wo das Wohl vom anderen im Sinn haben und nicht nur auf den eigenen Gewinn schauen. Wo auch die Armen und Schwachen wertvoll sind. Eine Kirche, die sich zum Wohl der Gesellschaft einsetzt, sowohl lokal als auch global. Ein Ort, wo nicht nur der Starke und der Mächtige gönnt. Ich glaube, dann werden die Menschen zur Quelle von dem Segen geführt und erfahren den Segen selber. Dann wird Einsamkeit immer mehr abnehmen in unserer Gesellschaft. Dann werden Ehen und Familien gestärkt. Und es wachsen Kinder in gesunden Familien auf und werden selber zu einem Segen für die Welt und nicht zu einer Belastung. Dann ist da ein Ort, wo Menschen Liebe, Würde und Heilung erfahren. Dann ist GVC Zürich-Oberland ein Segen für die Welt. Blessed to be a blessing. Amen. Ich lade euch ein zum Aufstehen. Also ihr dürft auch wieder absitzen, wenn ihr etwas prozessieren oder so. Aber Vater im Himmel, ich bete, dass wir ein Ort sein dürfen, wo wirklich ein Licht im Tal ist. Und dürfen Segen sein für die Welt. Und ja, es ist vielleicht manchmal unspektakulär, aber ich wünsche mir, dass irgendwann auch über Kirchen in der Schweiz vielleicht die Rolle, die sogar wir drin haben, darf gerettet werden. Dass es ein Segen für die ganze Welt können sein. Dass in dieser Zeit, wo Menschen nicht mehr wissen, wo der Segen herkommt, wo die Fülle herkommt, nochmal darf klar werden, dass sie von dir kommt. Und du hast uns gesegnet mit mega vielem. Mit Familien, mit Kindern, mit Ressourcen. Und es gibt aber noch so viel mehr. Und ich bete, dass du uns einfach das gibst, was wir brauchen. Und dass du Menschen rausrufst, die sich anstecken lassen, um zu sagen, ja, ich möchte, dass die Kirche strahlen und leuchten, dass sie ein Licht kann sein kann, dass ihr nichts fehlt. Danke für all das, was du schon tun hast durch die Kirche und was du noch wirst tun.